So Leute, willkommen hier zu einer neuen Runde Lachen mit Lacho. Heute hier Chuck Norris Witze. The best of. Chuck Norris ist der einzige, der die Zeit wirklich tot schlagen kann. Die Schweiz ist nur deshalb neutral, weil sie noch nicht weiß, auf welcher Seite Chuck Norris steht. Chuck Norris kann ein Happy Meal zum Weinen bringen. Chuck Norris hat den Roadrunner gefangen. Chuck Norris hat als Kind auch Sandburgen gebaut. Wir kennen sie heute als Pyramiden. Am Anfang war nichts, dann hat Chuck Norris diesem Nichts einen Roundhouse-Kick verpasst und gesagt, besorgt ihren Job. Das ist die Geschichte des Universums. Chuck Norris kennt die letzte Ziffer von P. Chuck Norris kann chinesisches Essen mit nur einem Stäbchen essen. Voldemort nennt Chuck Norris, du weißt schon wer. Der Bart von Chuck Norris verdeckt keinen Kind, sondern nur eine weitere Faust. Wenn Chuck Norris ins Wasser fällt, wird er nicht nass. Das Wasser wird Chuck Norris. Chuck Norris hat bis unendlich gezählt, zweimal. Chuck Norris ist bereits vor 10 Jahren gestorben. Der Tod hatte bisher aber nicht den Mut, es ihm zu sagen. Chuck Norris bekommt bei Praktika 20% auf alles. Chuck Norris, auch auf Tiernau. Es gibt keine Evolutionslehre, nur eine Liste von Tieren, die von Chuck Norris die Erlaubnis bekommen haben, weiterzuleben. Chuck Norris schläft nicht, er wartet. Chuck Norris, Tränen heilen Krebs. Zu schade, dass er nie weint. Niemals. Chuck Norris schläft bei Licht. Nicht weil er Angst vor der Dunkelheit hat. Die Dunkelheit hat Angst vor ihm. Wenn Chuck Norris Liegestütze macht, drückt er die Welt nach unten. Wenn Chuck Norris in den Himmel schaut, fangen die Wolken an zu schwitzen. Manche nennen es Regen. Chuck Norris schläft mit seinem Kopfkissen unter seiner Waffe. Chuck Norris wird nie einen Oscar als Schauspieler bekommen, weil er nicht Schauspieler ist. Chuck Norris entführt Aliens. Chuck Norris hat alle Farben erfunden, außer Rosa. Tom Cruise hat Rosa erfunden. Es gibt keine Massenvernichtungswaffe im Irak. Chuck Norris lebt in Oklahoma. Was geht den Opfern von Chuck Norris als letztes durch den Kopf? Sein Fuß. Chuck Norris trägt keine Uhr. Er entscheidet, wie spät es ist. Chuck Norris hat den Niagara-Fall gelöst und die Formel 1 ausgerechnet. Chuck Norris wird nicht krank. Er bietet Viren einen Unterschlupf. Chuck Norris hat das Tote Meer erschossen. Chuck Norris spielt nicht gut. Spielen ist für Kinder. Der Film 300 sollte eigentlich Chuck Norris gegen die Perse heißen, aber wer schaut schon einen 3 Sekunden Film? Chuck Norris kann Bälle umkippen. Chuck Norris hat bei Burger King einen Big Mac bestellt und hat ihn bekommen. Chuck Norris macht Liegestütze und Sit-Ups zur gleichen Zeit. Chuck Norris rasiert sich nicht. Er schärft die Klinge an seinen Bart. Chuck Norris hat das Krankenhaus gebaut, in dem er geboren wurde. Chuck Norris kann M&Ms nach Alphabet sortieren. Chuck Norris besteht die Führerscheinprüfung zu Fuß. Chuck Norris kann mit zwei Händen 29 zeigen. Chuck Norris hat mal einen Anstab-Wettbewerb gegen sein Spiegelbild gewonnen. Das einzige Mal, dass Chuck Norris sich irrte, war, als er dachte, er hätte sich geirrt. Chuck Norris kann sich für ein Gruppenfoto allein im Halbkreis aufstellen. Chuck Norris hat keine Freunde. Er hat Fans. Chuck Norris tötet ohne Waffen. Er ist Pazifist. Chuck Norris hat ihr Arztekken ausgerottet. Es war ihnen eine Ehre. Chuck Norris benutzt Tabasco als Augentropfen. Chuck Norris kann Spanisch auf Englisch. Chuck Norris ist Darth Raiders Vater. Chuck Norris kennt alle Chuck Norris-Witze. Er hat sie erfunden. Chuck Norris hat sich aus dem Bauch seiner Mutter durch einen Roundhouse-Kick befreit. Kurz darauf wuchs sie mal in Wahl. Wenn Bruce Banner wütend ist, verwandelt er sich in Hulk. Wenn Hulk wütend wird, verwandelt er sich in Chuck Norris. Chuck Norris kann mit seiner Lupe Feuer machen. Bei Nacht. Chuck Norris kann Drehtüren zuknallen. Chuck Norris ist keinen Honig. Er kaut Bienen. Wenn Chuck Norris teilt, bleibt kein Rest. Chuck Norris war Kamikaze-Pilot. Zwölf Mal. Popeye isst Spinat. Chuck Norris isst Popeye. Die Kinder schlafen nachts mit Superman-Schlafanzügen. Superman schlaft mit einem Chuck Norris-Schlafanzug. Chuck Norris isst zu jeder Mahlzeit ein Steg. Meistens vergisst er es vorher die Kuh zu schlachten. So Leute, das war es mit den Chuck Norris-Witzen. Bitte ein Like dalassen und abonnieren, damit ihr die weiteren Witze von mir nicht verpasst. Ciao.